Wir machen weiter mit der Startnummer 134, Sabine Basilie Fros und sie startet mit dem Nero für den SV Heilbronn. Viel Glück! Bereits halt mit der Startnummer 136, 136 und 137. Die Startnummer 136, 136 und 137. Jawohl, super, lauf die Beine im Ziel mit einer Zeit von 33,80. Viel Glück frei!